Fun, hier ist euer Aboram zurück in Assassin's Creed Valhalla und es ist immer noch East Angler Time und dieses Mal sind wir beim Thema Hochzeitshörner. Die Geschichte von Tarn Oswald geht so langsam dem Ende zu und deswegen sind wir auch schon bei Kapitel 5 angekommen. Es gilt, Gelübde abzulegen und Versprechen zu halten. Ivor nimmt an den Feierlichkeiten mit ihren neuen Verbündeten teil. Vorbereitungen laufen mit voller Kraft. Möge das... Das sieht dir ähnlich, einen König auf seiner Hochzeit warten zu lassen. Immerhin bin ich gekommen. Ein Teil von mir war schon besorgt. Ich versprach, deine Krönung zu sehen. Und da wären wir nun. Ohne dich wäre ich tot. Und eine weitere Hoffnung für East Angler vergeben. Gut siehst du aus, Oswald. Wie ein Mann, der gleich eine stärkere Frau ehelicht. Wirklich? Ich bin nämlich äußerst nervös. Von allen Schlachten, die ein Mann schlagen kann, ist die gegen ihn selbst die schwierigste. Hiermit erkläre ich euch zu Mann und Frau. Und fortan tragt ihr diese Namen. Oswald von Elmenham, erster seines Namens. Rechtmäßiger König von East Angla und Lady Valdis. Seele, Schwert und Schönheit dieser Lande.
Du hast es geschafft, Statthalter. Nun sitzt dein König auf dem Thron East Englas. Du bist auch ein Teil dieses Liedes. Das haben wir zusammen erreicht. Nun kannst du weiter träumen. Von Feuern und Helheim. Irgendwann bin ich vom Weg abgekommen. Ich weiß nicht wann. Ich will nicht hier sein, das wollte ich nie. Dies war Halfdans Traum. Er befahl mir, ihn wahr werden zu lassen. In meinen Träumen bin ich auf dem Meer. Weißt du noch? Den Wind im Bart, Salz auf den Lippen. Nach diesem Leben sehne ich mich. Ob ich es finde oder nicht, das wird die Zeit zeigen. Bis dahin lass uns fressen und saufen und die Schmerzen vergessen. Lust auf eine Herausforderung? Eivor! Wolfsmal, sieh da, meine Krüge. Da stehen sie. Auf diese Entfernung nicht kaputt zu kriegen, oder? Doch, sicherlich, Brodir. Wenn meine Waffen sie bitten, brechen sie. Selbst nach so viel Met? Wenn es dir gelingt, erhältst du eine Belohnung. Halt die Augen lang genug offen, damit du mir zusehen kannst, du besoffene Laus. Zeit ist um. Endlich wurdest du besiegt. Echt Zeitverschwendung. Met und Krüge verwirren das Wolfsmal. Wenn sie deine Saga schreiben, erinnere ich sie an diese Schmach. Ach, das ist unter meiner Würde, Brodir. Und du bist langweilig. Es hat so lange gedauert, alles aufzubauen und ich... Oh, hey. Lass uns trinken! Da ist kein Ale in deiner Hand. Lass uns das Problem lösen. Es erfordert schon einen ganz besonderen Schneid, zu trinken, bevor der neue König es tut. Ja, ein Schneid wie den deinen. Auf Odin und seine Ruhmestaten. Und den neuen König von East Engla. Möge seine Herrschaft lang und gut sein. Nicht schlecht, Wolfsmal. Ich wette, du könntest nicht mehr trinken als ich, selbst wenn du wolltest. Du hast schon verloren. Trotzdem eine Herausforderung. Was sagst du? Ich trinke dich unter den Tisch. Selbstsicher, was? Mal sehen, was du gegen das Alebeast aus East Engla ausrichten kannst. Und wir machen es spannend. Bist du auch so frech, wenn du Silber setzen musst? Was meinst du? Ich nehme an. Yeah!
Dieses Ale ist stark, Bruder. Aber ich bin stärker. Mehr Glück beim nächsten Mal, Eivor. Nun, du schuldest mir etwas Silber. Schön, nimm es. Eber steht für Fruchtbarkeit. Hast du das gewusst? So wie Frey. Worauf willst du hinaus? Du beeindruckst mich, Eivor. Deine Weisheit in der Schlacht, deine Willensstärke, deine vielen Fähigkeiten. Und doch frage ich mich, ob ich eine Fähigkeit besitze, mit der ich dich beeindrucken könnte. Auch ein Narr kann andere etwas lehren, selbst wenn er sich dessen gar nicht bewusst ist. Ja, ja. Aber ich könnte dir zeigen, wie man meinen Knüppel führt. Sprich es einfach aus, Speerständer. Du willst mein Feld pflügen. Darum geht es doch. So ist es. Kommst du mit? An einen bequemeren Ort. Einen guten Pflüger findet man selten. Geh voran. Das ist ein, zwei Verse im Lied eines Skalden wert. Daran werde ich mich lange erinnern, Eivor. Ich mich auch, Bruder. Die Sagas sind nie so gut. Diese Nacht bleibt glorreich. Er ist schon lange da oben. Was süßer Wein für ein süßes Schwein. Komm zu mir. Ich habe wieder vom Ruhm gekostet. Und der schmeckt gut. Die sagen gern, dass er unergründlich ist. Sieh, der Mond. Jetzt ist er unbesorgt. Doch eines Tages wird er von einem riesigen Wolf verschlungen und die Nacht wird auf ewig schwarz sein. Geht es dir gut? Ich habe endlich wieder Ruhm geschmeckt. Und er war köstlich. Freut mich zu hören. Dann... Ich fühlte mich immer wie Sköll oder Hati. Ständig auf der Jagd, um Halfdans Wünsche zu erfüllen. Doch nun habe ich Sonne und Mond gefangen. Ich habe sie und nun, ich weiß nicht. Du kannst sie gehen lassen. Segle an neue Ufer. Mein Langschiff ist in Valhall. Oder hast du unser kleines Feuerchen vergessen? Na komm, bringen wir dich wieder auf festen Boden. Irgendwie dreht sich alles. Du bist sehr stark. Du bist sehr groß. Es tut mir leid, Eivor.
Ich hatte einen letzten Ruhmesmoment. Ich sollte glücklich sein. Ich bin glücklich. Danke. Das war noch nicht der letzte. Nicht der letzte. Genug von Spaß und Spielen. Ich sehe nach, wie es Oswald geht. Eivor, ich werde gleich zu unseren Gästen sprechen. Du sollst auch dabei sein. Bisher war es eine angemessene Feier. Und hattest du schon genug Spaß? Ich bin bereit für deine Rede ans Königreich. Gut, komm. Komm mit mir. Freunde, verehrte Gäste, wir haben schwere Zeiten durchgestanden. Für uns schien es nur Verlust und Leid zu geben. Und doch ist es nicht der Krieg, der uns eint, sondern das Mitgefühl. Mögen wir stets das Mitgefühl vorziehen, selbst wenn der Feind diese Tugend ablehnt. Meinen dänischen Freunden und Nachbarn spreche ich meinen Dank für ihre Tapferkeit während unseres gemeinsamen Kampfes aus. Und meinen Mitchristen wünsche ich, dass wir weiterhin als Beispiele für die Gnade Gottes stehen, als Lichter im Dunkeln. Ich sehe East Englas Zukunft vor mir. Genau hier. In euch allen. Egal ob Dänen oder Sachsen. Auf unsere Zukunft! Deine Beleidigungen sind immer noch schwach. Aber Mut hat dieser König. Und auf Eivor, ohne die nichts von alledem möglich wäre. Im Namen East Englas möge dieser Ring für unser Bündnis mit dem Rabenclan stehen. Und für alles, was sie für uns getan haben. Hast du noch ein paar weise Worte für uns? Oswald, du wärst nie meine erste Wahl als König gewesen. Oder die zweite. Ich wähnte dich schwach, beugsam und unentschlossen. Doch nicht alle sind, wie sie auf den ersten Blick scheinen. Ich begriff, dass Oswalds Herz eines der größten ist, die ich je kannte. Er ist standhaft, er ist weise, er hat Mut, allesamt Eigenschaften, die eines Königs würdig sind. Er ist der König, den East Englar verdient. Der König, den ihr braucht. Auf den guten König, Oswald! Auf Oswald! Skål! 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 So, liebe Leute, und jetzt beginnt das Hochzeitsrennen. Denkt daran, das Brautpaar muss auf jeden Fall gewinnen. Seid ruhig und macht euch bereit für das Hochzeitsrennen. Der König und die Braut gegen alle anderen. Mein König, Die Schafe, die mich bewachen sollten, wurden geschoren. Oswald, König der Schafficker, zeig dein Gesicht! Ich fordere dich. Ich nehme an. Oswald ist König. Und ein König braucht einen Recken. Ich werde für ihn kämpfen. Er forderte mich heraus. Du hast einen noch härteren Kampf vor dir, Herr. Du musst East Englar wieder aufbauen. Und ein toter König kann sein Eid nicht halten. Lass mich das beenden. Oswald, du feiges Sachsenschwein! Ich töte das Wolfsmaul und häng dich an deiner eigenen Zunge auf! Tja, und wie das manchmal so ist, wir haben Rüd noch Gnade gegeben, dass er ja an seinem Schicksal noch hadern darf und auch noch leben darf. Und in dessen Konsequenz gibt es hier noch eine Zusatzsequenz, wie bei mir. Jetzt dürft ihr noch einmal töten.
wünschte, es wäre nicht so weit gekommen. So viel Zorn, so viel Tod. Doch leider ist es so gekommen. Du verlässt uns? Das sollte ich. Dein Hochzeitstag verdient Ruhe und Frieden. Beides kann ich heute nicht bieten. Eivor, East Engler steht in deiner Schuld. Ich versprach dir ein Bündnis. Und nun sollst du es haben. Eines Tages werde ich dieses Bündnis in Anspruch nehmen. Ich sollte Finn suchen, mich verabschieden, bevor ich gehe. Sei gegrüßt, Eivor. Du verpasst die Feierlichkeiten. Ich habe genug. Sie sind ebenso für dich wie für Oswald. Ich war ein gebrochener Mann, Eivor. Vor all dem dachte ich, ich sterbe als müder alter Versager. Doch nun brennt mein Herz wieder mit neuem Feuer. Ich will laut leben und laut sterben. Ruhm schert sich nicht ums Alter, Finn. Segle mit mir. Mein Schiff kann weise Köpfe und starke Äxte immer gebrauchen. Gemeinsam? Gemeinsam. Ich packe meine Sachen. Sakna Kaulfs, weißt du? Man war svau blíður. Og nokk tengir. Krik nu blóð hans gaf gott. Eira lausi. Hefur fólkskoðan vera á hér. Dásam. Mir scheint, der Wind ruft mich zurück zu Randvi. Ich bringe ihr besser die frohe Kunde. Und jetzt müssen wir nur noch Randvi Bericht erstatten, so wie es immer ist, wenn man einen Abschnitt geschafft hat. Diesen habe ich jetzt hier erledigt. Von daher kann ich nur sagen, have fun, euer Aboram. Bis demnächst hier auf meinem Kanal. Hab weiterhin viel Spaß und ich hoffe, wir sehen uns wieder. Ciao, ciao.